Gratuliere, Semjon Alexejewitsch. Dank der von Ihnen abgefangenen Informationen konnten mehrere britische Schläfer enttarnt werden. Ich habe Sie für den Orden Roter Stern vorgeschlagen. Danke, Genosse Oberst. Und nun zum Geschäft. Haben Sie jemals von einem gewissen Andreas Meyer-Mader, einem Wenk Bartels oder Heinrich Knut gehört? Ich bin mir nicht wirklich sicher, Genosse Oberst. Andreas Meyer-Mader kämpfte im Ersten Weltkrieg und wurde später professioneller Spion. Er verbrachte viele Jahre in Fernost, in China zum Beispiel, wo er in Chiang Kai-sheks Militärrat berufen wurde. Er war einer der Gründer der Moslemgruppierungen, die sich aus Sowjetbürgern zusammensetzten. 1943 diente er in den Hauptquartieren der Ostlegion in der Ukraine. Er und seine Schüler waren die Anführer einer Hitlerbande. Und mit Hilfe ihrer Anhänger zogen sie los, um alles Leben auf ukrainischem Boden zu eliminieren. 1944 wurde er zum SS-Standartenführer befördert und wurde Kommandeur des ersten östlichen Moslem-SS-Regiments. Ihre Aufgabe ist es, Meyer-Mader und seine Handlanger zu eliminieren. Laut unseren Angaben sind sie zurzeit im Dorf Juratischki in Weißrussland stationiert. Die Mission ist sehr gefährlich, da die Deutschen nach dem letzten Anschlag die Sicherheit um ein Wesentliches erhöht haben. Patrouillen sind fast an jeder Ecke zu finden. Und Meyer-Mader selbst ist schwer bewaffnet. Die Lage verlangt äußerste Vorsicht. Ist das klar? Absolut. Weggetreten. Major Litwinenko wird Sie mit allen nötigen Details der Operation versorgen. Okay, Genossen, wir müssen drei so Hamperer erledigen. Der Standartenführer, Andreas Meyer-Mader, Wenk Bartels und der Henrik Knut. Pass auf, der droppt wieder die MP, die ich gar nicht brauch. Wenn wer da rumballert, dann hab ich alle gegen mich. Eine Sniper kriegen wir nimmer, oder wie? Karabiner. Ich nemm wieder mal die schallgedämpfte. Pass auf, den Revolver hab ich. Chloroform. Nehmen wir mit. Dynamite. Brauch ich bestimmt nicht. Eine Mine, ja? Wobei im Rucksack drin, brauch ich gar nicht. Na gut, ab geht's. So, ich würd mal sagen, es könnte eine verzwickte Mission werden. Die Rede war von jede Menge Patrouille. Pass auf. Meine Ziele befinden sich da hinten. Da kriegen wir wahrscheinlich eine Uniform. Da stehen sie rum. Macht nicht so schön. Wir schleichen einmal in die Richtung. Vorbei am Feind, da sieht er mich nicht. Das zarte Grün. Pass auf, sie gaffern in alle Himmelsrichtungen. Mir wurscht. Ich jogg mal da durch. Leg da den Marathon hin. So, ich vermute mal, da werde ich jede Menge wegknipsen müssen. So, wie schaut du aus? Bin ich da vorne? Pass auf, die Nazis. Keine Sau da, oder wie? Mir pfeift grad die Lehrerin ins Ohr. Na, sieh du, ha? Drogen alle schwarz. Da is jemand gestorben. Noch net, gell, aber gleich. Wenn ich losleg. Darfen mir die sehen, oder wie? Oder schlagen die Alarm? Ich mein, ich bin doch euer Erlöser. Befrei von der Nazi-Plage. Aha, da is er. Da marschieren se wieder. So, das is grad die Frage, wo schlag ich am besten zu? Wenn ich hab drei Ziele. Und am besten wart, wenn ich meine Uniform zuleg. Da tu ich mich ein bissel leichter. Da drüben is der Marder. Der soll am schlimmsten bewacht sei, hat er gesagt. Es is einfacher, wenn man eine Offiziersuniform hat, sagt er. Das heißt, ich leg mir die zu. Jetzt, wenn ich einfach einen umniet, dann flippen die anderen aus. Ich probier's mal über die linke Flanke. Da kann's vielleicht gut sein. Eventuell. Wobei, wenn ich mir das so anschau, vielleicht doch nicht so gut. Er dahinter. Ja, ein bissel abgeschieden. Ich mach einen großen Bogen außenrum, gell? Da tun wir mal speichern. Scheiße, wie komm ich da ni? Alter, wer der Depp sieht mich. Kommt er? Nee, oder? War nix. Bin ein Schatten meines Selbst. Bin grad ein bissel planlos. Ja, pass auf, in dem Gebäude sitzt einer drinnen. Hen von zu Haus geweht er nicht. Vermut ich mal. Pass auf, der Depp kommt genau in meine Richtung. Bumm, ich glaub, ich probier's da. Da ist vielleicht besser. Oh, hurtig. Komm ich da um, schon, oder? Aber sollt ich da speichern? Der schleicht da drum rum. Trottel. Jammer doch. Gibt eine Kugel. Und zwar völlig unverbindlich. Bumm, die muss sitzen. Aber so nicht. Du Depp, geh mal da. Typisch Nazi, gell? Immer schwer vom Begriff. Sehr schön. So, es geht schon wieder gut los. Ich mein, selbst der normale Schwierigkeitsgrad hat schon sich. Muss genau treffen. Herr Lanzer. Etwas Beeilung, wenn ich bitten darf. Speicher mal. Sag einmal. Den hat er gesessen. Aber eiskalt. Hat das einer mitgekriegt? Ja, warum nicht? Wer schaut denn da? Der da hinten. Pass auf. Klamotten her. Dann schaut das auch schon mal besser aus. Jetzt is grad die Frage. Gibt's noch en Wickert? Eigentlich is es wurscht, oder? Außer er möcht was. Na gut, möcht er nicht. Dreh um. Pass auf. Rucksack. Knarre. Und nochmal speichern. Pass auf, zumindest haben wir schon mal getarnt. So, jetzt müsste mer grad noch an die Herrschaften ankommen. Einer is da hinten. Da vorne is Nummer 3. Nummer 1 is da vorne irgendwo. Die Offiziersuniform is da vorne. Ich glaub, die sollt mer holen. Da is Nummer 2 drin. Pass auf, gespeichert. Da jump ich über den Zaun. Wie schaut's denn aus? Eingang ist nur für die Offiziere. Nur für Offiziere. Und das ist der Preis. Eingang ist nur für die Offiziere. Ja, is gut. Hab schon kapiert. Du Depp. Sag mal, Meister. Geh du mal weg da. Bleibt der da hinten. Ach so. Denk mal, der speibt da hin. Ja, bitte, wer steht da rum? Da kommt der andere wieder daher. Aha. Der geht da hinten. Das heißt, den richtigen Moment kann ich da reinflitzen. Eingang ist Ja, ist ja gut. Eingang ist nur für die Offiziere. So, dann sagen, die Lage ist verzwickt. Da kommt der daher. Schon, lass Scheiß da, ne? Nee, oder? Jetzt, wenn er geht hat. Ja, Mann, mach zu. Also, drin bin ich schon mal. Bitte, wie schaut's denn aus? Ihr seht mich hoffentlich nicht, oder? Sonst gibt's Hiebe. Für mich. Er steht wieder vor der Tür. Oh, Freunde. Halt! Lümmel. Haut davon. Die Neugier is ihm zum Verhängnis worden. Und er sagt es, oder? Bruder, schau dich um. Sonst kann dir schlecht werden. Sehen S' den do? Jo, wo bin ich? Mit Dietrich öffnen. Toll. Dann habt ihr eingesperrt. Der will grad noch stören. Ja, Mann, was passt denn do? Der Offizier, der do drüben. Er ist links von mir. Was ist los? Oh, Scheiße. Ich hab ein Getrampel gehört. Ganz schlecht. Bruder, wird nicht dein Dog. Ja, pass auf, liegt er do drinnen. Ja, blind, oder? Ganz gut. Pass auf, eine Granate. Wollen wir eine Falle stellen? Das ist eine gute Idee. Ja, warte mal. Jetzt mach ich erstmal den Ding kalt. Der Offizier. Wo ist er denn? Ach so, der pennt. Der pennt da seinen Rausch aus. Oh, ihr do. Schaut der do einer? Jo, wo bin ich? Wobei, so wie der Wache schiebt, kriegt er nix mit. Pass auf, dann will ich do her, zum Heiligen. Mann, liegt er gut. Und dann hab ich jetzt eine Offiziersuniform, jawohl. Wo sind wir? Nicht, dass einer die Toten sieht. So, wir spazieren jetzt zur Nummer 3, sagt er dazu. Der war da gleich Musik. Aha. Ich sag mal, da drin sitzt der Marder.